In jedem Jahr produzieren meine Bienen so ganz grob bis zu 50 Kilo Honig. Der Honig wird irgendwann von den Bienen verdeckelt. Das zeigt mir als Imker ganz grob an, dass der Honig reif ist. Das heißt, dass der Wassergehalt von dem Honig niedrig genug ist. Dann kann ich den Honig entnehmen. Dabei nehme ich die Waben mit vollem Honig raus, entdeckel die, schleudere den Honig und damit ist eigentlich der Honig schon komplett gewonnen. Bei meiner Imkerei ist es mir wichtig, den Nachhaltigkeitsgedanken auch mitzuleben. Insbesondere heißt es, dass die Bienen einen großen Teil von dem eigenen Honig selber verbrauchen über den Winter. Die Bienen brauchen je nach Volksstärke ungefähr so 10 bis 15 Kilo Honig jeden Winter. Und im Sinne der Nachhaltigkeit ist es nur fair, dass die Bienen den Honig, den sie selber gesammelt haben, dann auch über den Winter selber wieder verzehren dürfen. Für diesen Standort ist es so, dass die Bienen auch generell was für die Nachhaltigkeit beitragen. Es ist so, dass die Bienen als Bestäuber gelten für verschiedene Pflanzen, sowohl für Kulturpflanzen als auch für Wildpflanzen. Die Bienen dürfen auch nach den European Championships im Jahr 2022 an diesem Standort verbleiben und leisten damit auch weiterhin einen positiven Beitrag für die Artenvielfalt im Olympiapark und dürfen hier weiter an diesem Standort Honig produzieren und Blüten bestäuben. An diesem Standort beim European Championship, der wird verwendet, um als ein kleines Giveaway zu präsentieren vom European Championship. Das heißt, wir füllen den in kleine Gläschen ab mit ca. 200 Gramm und ist dann einfach ein nachhaltiges ökologisches Giveaway.